Ja, bitte.
das hat ein Freund gesagt, der wartet noch ab. Schöne dazu machen, wo jetzt fest da Also die können wir heute rüberschicken zum Aufbau, den gucken wir ja an. Also für die sind die Kosten erklärt. Also das macht der ja. Hat der vorher. 129 und leicht abgeben. Das ist leicht, weil Martin ist jetzt da eine Steuerung. Sollen wir durcheinander laufen, weil die K27. Okay. Die wir gestern hatten. Heißt das dann Rückenrunde gemacht? Die haben 6 Meter dann die Einzel, heißt die gar noch mehr.